Da sollte allen sehr schnell klar sein, dass das Problem ultraleicht behoben werden kann. Das Einzige, was ihr dafür braucht, ist das WD-40 Multifunktionsprodukt. Vor allem bei so einem schönen alten Werkbanktisch kann man das super anwenden. Wir fangen mal an bei der offensichtlichen Stelle. Die dreht schon mal wieder frei. Dann kann man jetzt auch einmal hier reingehen. Und so einfach könnt ihr eure Werkbank auch wieder so richtig schön geschmeidig bekommen. Viel Spaß beim Ausprobieren zu Hause. Pack's an mit dem WD-40 Multifunktionsprodukt.